Nochmal bitte. Ich habe auch nie so richtig hier vorgestanden. Ja. Dann muss man da doch erst mal gucken, wie funktioniert das alles. Ja, wenn man immer nur der Chef ist, ne? Ja, das ist so. Ich sag immer, man wird zu einer Ente. Ja. Man kann ein bisschen fliegen, ein bisschen laufen und ein bisschen schwimmen. Aber nichts richtig. Nee.